Ihr geht nie wieder mehr zu McDonald's. Das ist der leckerste Fischmeck, den ihr zu Hause machen könnt. Was ihr dafür braucht: Fischstäbchen, irgendwelche, Cheddar und Burger Buns. Ich habe die hier vom Rewe, die sind vegan und ohne Alkohol. Wir beginnen mit der Soße. Was ihr dafür braucht: eine Zwiebel, die Gewürzgurken eurer Wahl, Mayonnaise und etwas Schmand. Wir beginnen mit der Zwiebel und hacken sie fein. Unsere fein gehackte Zwiebel kommt jetzt in so einen Behälter. Jetzt nehmen wir uns 2, 3 Gewürzgurken und hacken diese in kleine Würfel. Diese kommen dann auch in die Schüssel. Jetzt kommt unser Schmand rein, ungefähr 1 Esslöffel. Die Mayonnaise, ungefähr 2 Esslöffel. 1 Esslöffel Remoulade und 1 Esslöffel Gurkenwasser. Das mixen wir jetzt einmal. So, unsere Soße ist jetzt fertig und kommt in den Kühlschrank, bis wir die Fischstäbchen machen. Jetzt sind die Fischstäbchen dran. Diese frittieren wir mit ein bisschen Öl in der Pfanne. Auf unsere Fischstäbchen legen wir jetzt eine Scheibe Cheddar drauf. So, dass er schön schmilzt. Wenn der Käse geschmolzen ist, kommen unsere Fischstäbchen auf das Burgerbrot. So soll es aussehen. Jetzt kommt noch unsere selbstgemachte Soße drauf. Und somit ist unser Fischmeck fertig.